Willkommen zum Bike-Check von meinem Kommissar Made am Trail V4.2 Race. Die Gabel ist eine Fox 34 in der Factory-Variante. Der Dämpfer ist der Fox Float, auch in der Factory-Variante. Als Schaltung ist die SRAM GX Eagle verbaut. Passend dazu sind die SRAM GX Kurbeln verbaut. An den Kurbeln sind Pedale von X-Pedo verbaut. Die Bremsen sind von Shimano, das sind die Deore XT. Die Griffe sind auch von White Alpha. Der Vorbau ist der White Alpha Freeride Vorbau. Den Lenker fahre ich auch von White Alpha mit 780 mm. Der Sattel ist ebenso von White Alpha. Vorne fahre ich den Maxxis Minion DHR2. Hinten fahre ich den Maxxis Minion SS. Als Flaschenhalterung fahre ich eine von Fitlock, weil ich finde, sie sehen einfach cool aus und sind sehr praktisch.